Yo, what up, YouTube? Mein Name ist Otto Graffiti. Heute schauen wir, ob Frauenfußball echt so schlecht ist, wie alle sagen. Wir sind heute bei Holland, Frankreich. Ich als Holländer. Wow, das kann nur gut kommen. Holländische Fans sind rum. Ich bin hyped. Ich bin heute endlich wieder mal nicht allein, Mann. Ich bin heute hier mit Marlon, mit Chris und mit Brandon. Die werden sie gerade kennenlernen. Aber es kann nur geil werden, Mann. Let's go! Oh, ihr seht, das Joggeli ist schon rum. Die Fans sind rum. Ich sage euch, wir Holländer sind überzahlt. Das heisst, die Stimmung wird rum sein. Und dann holen wir den Match. Wir haben den letzten Match irgendwie 4-0 auf die Fresse bekommen gegen England. Das verfolgt es nicht wirklich. Aber ja, heute müssen wir uns den Viertelfinale sichern. Nein, Brandon ist schon rum. Was ist dein Plan, Bro? Ey, ihr wisst, wieso ich da bin. Ihr Wieso wisst bist du da? alles. Ich habe einen Crush. Und der Crush ist auf dem Platz. Und den schauen wir jetzt an. Den Also. schauen wir an. Chris ist auch rum. Let's go, Für wer man! bist du da, Bro? Genau gleicher Grund, Akina, Mann. Er ist auch rum. Allez, les Bleus, Allez, les Bleus, was wird? Bro, Holland, Holland. Auf der Suche nach ihrem Crush. Wer spottet so als erstes? Oh. Ja, er hat sie gefunden, sie hat sie gefunden. Ja. Eigentlich haben wir noch wollen Essen holen, aber es liegt nicht drin. Die Reihe ist so lang. Und da uns der Fußball eigentlich nicht so extrem juckt, gehen wir echt während dem Spiel. Das ist eben Intelligenz, Spielintelligenz. Ja, er macht richtig mit Holland-Dress. Boah, richtig. Holland-Dress. Boah, was soll das in Holland groß werden, Mann? Männerfußball wäre vorbei. Allemaal van links naar rechts, de tent die wordt gemolken. Allemaal van links naar rechts, de tent die wordt gemolken. Allemaal van links naar rechts, de tent die wordt gemolken. Te, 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 naar rechts. Das ist der Frankreich-Block. Alles orange, Mann. Holland hat wieder alles übernommen. Das sehe ich gerade wegen der Spritze. Die sind immer ernst gewöhnt. 20% oder so. Er sagt, hat ich gesagt, die Spritze gemacht, ich hätte nochmal müssen machen. Daphne van Domselaar. Lisa. Wartet jetzt auf Nummer 7, wartet. Number 6. Toilette. Number 7. Sakina. Number 5. Dort rechts hat Chicken. Ich bin jetzt Chicken, also muss ich achten. Es hat rechts Chicken. Bro, wir verkaufen dir nur Hotdogs und Würste. Schön Hotdog reindaschen. Ich sage euch, Hotdog immer Ketchup und Senf. Wer eine andere Meinung hat, der hat keine Ahnung. Schreibt es in die Kommentare. Netherlands and France. Bitte wechseln Sie die Teams aus. Alle mit einem Hotdog. Nationalhymne läuft. Das ist am Essen. Koning van Spanje heb ik. 5, 4, 3, 2, 1. Spiel hat angefangen. Zeit für einen Win für Holland. Chris, sag mal deine Prediction. Ohne respektlos sein, 3-1 für Frankreich. Nederland! Oh. Marlon, Prediction für das heutige Spiel? Basierend auf dem Trikot 2-0 Holland, realistisch 3-1 Frankreich. Alle sagen 3-1 Frankreich. Brandon, Prediction. Was? 4-1 Frankreich. Ein. Was sind das für Gang Signs, Alter? Trikot 2-0, aber realistisch 3-1 Frankreich. Wo ist der Hotdog? Beide schon weg. Ich hab so Hunger gehabt, man, ich kann nicht. Cheers! Fast 1-0. Holland spielt besser. Er ist so verwirrt, hä? Wartet echt auf den ersten Ballkontakt vor Sagina. Okay. Aha. Nein. Siehst du nicht? Ich sehe vor dem Mbappé einfach, was ist da los, Alter? Hey! Hey! Was ist das für ein Ref? Kauf, kauf! Türkische Schiri. So ist es. Wollen wir schnell? Hey, da macht sie ja fast schon 1-0, Mann. Das glaube ich nicht. Ich kann nicht wissen, was da hinten passiert hat mit diesen zwei. Für das bin ich da. Das ist ja das. Erster Eckball Frankreich. Was ist? Apropos Gleichberechtigung, es gibt nur Ballmädchen, nicht Balljungen. Wo jetzt hier kein einziger Typ? Das ist auch nicht. Das ist Ja, eigentlich müssen wir es schon umgekehrt auch machen. Aber ja, schwierig zum Beurteilen. Ja, schon gedacht, eigentlich nicht. Alex Toto. Der Toto ist schon unfair. Ich schwöre. Gott, Toto ist echt achtmal grösser als ich. Herrenfußball. Jetzt muss er aber mal rein. Immer der First Touchdown. Jetzt, komm. Töpfne! Töpfne! Hey! Mach nicht! Oh, das ist echt BAM! Rein! Genau, das hat Johan Cruyff gesagt im Fall. Wenn nicht schießt, kann kein Goal machen. Und wenn 100 Mal das Goal schießt, muss der Goalie zuerst 100 Mal haben. Hey, du hast mal höher gedacht. Ja. Auf dem Wiesenstein oben. Ja! Ja! Field Goal! Amerikanischer Fußball hat das so. Ich sage euch. Nächste, nächste. Holland holt das, ich sage euch. Oh, jetzt doch ab, Mann! Jetzt ab! Ja! Aber! Was machen die? Nee, Mann, Alter. Ja, jullie broers! Was machen wir? Hä? Wo ist die Teambesprechung? Der erste Schuss, fast Marco van Basten, 1988 Flashback, ich sage euch. Holy shit. Bro, wär der Volley schon rein? Ich hab Leben nicht gesehen. Welche Holländerin heisst Victoria Pelova? Importiert, hä? Importiert. Ich sag es Jetzt! Bring ihn rein! Ein huere Ball in den Rückraum rein. Tschüss! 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 Knapp, knapp, knapp. Es ist nicht schlecht, Holland macht's gut. Also sie brauchen aber ein bisschen zu lange, bis sie zum Abschluss kommen. Aber es ist akzeptabel, man. Ich sage, die drücken. Ja, sie machen Angst. Die spielen wirklich besser. Die nächsten 3 Minuten geht's 2-1. Für wer? Was? Mittlerweile 1-0 Chelsea, Cole Palmer. Egal, egal. Don't worry. Er ist PSG-Fan. Es geht 3-1 für Paris, Bro. Calm, calm. Nur noch Mensch macht das schon. Ja, wird nicht, ja, wird nicht. Vitinha, mit Dembélé, Bro, bitte Ballon d'Or, bitte, Bro, Jungs. Die müssen mir helfen, wenn die so verlieren, Mann. 3-0. Mittlerweile 3-0 bei England, Wales. Das heisst, Holland ist so gut wie gefickt, egal was die jetzt machen. Eine riesige Einmannsmauer, nicht einmal gestellt. Hä? Diesmal eine Zweimannsmauer. Mal schauen. Ich bin hinten durch. Mann, es bringt doch nichts. Zum 50. Mal, es bringt doch nichts. Die bringt den Ball instant. Flauwefeld redet noch so. Flauwefeld redet noch so. Hä? Willst du nochmal bringen? Oh, es kommt langsam, es kommt. Eigengoal! Eigengoal! Wow! Eigengoal! La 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 la. Nederland! La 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 la. Eigengoal für, also Holland hat Goal, 2-1. Guckt euch das an. Klischee vom Tag wieder erfüllt. Ja. Die französischen Fans gehen schon heim. Die haben keinen Glauben mehr dran. Wieso lügst du? Wieso lügst du? Wieso lügst du? Das lügt man, ich schwöre, ich hab Angst. Ich bin Komm schauen. Es ist, der Malvin hat es mir gerade geschrieben. Wer hat gemacht? Wer hat das gemacht? Oh mein Gott. Alles gut, ey, Bro. Alles läuft gut heute bis jetzt. Hey! Hey! Ich hab's nicht mal gesehen, aber hey! Die haben sogar! Schiri weiss, wo dein Auto ist! Gib uns einfach Pause! Das ist Geld, Schiri! Gib uns echt Pause! Übrigens, gerade auf der anderen Seite, also das ist PSG-Seite, auf der anderen Seite ist der Mert, er schickt mir gerade einen Snap. Dann geht gut, schau. Es ist Pause, bisherige Fazit: Holland spielt besser. Frankreich macht nur Konter und Kick and Rush. Und Eigengoals. Und Eigengoals, dumme Eigengoals. Weiter geht's mit der zweiten Halbzeit. Let's go. Hä? 3-0. Ich bekomme die ganze Zeit Snaps von Kollegen. Er hat jetzt nicht mehr. Komplett crash. Das ist echt Sachen. Leute angenommen. So ein oranges Marseille-Trikot anlegen. Er ist beides, er macht beides. Nee, du sterben. Sorry, falsch Update. 3-0 für Chelsea. Ja, 3-1 falsch gesehen auf dem Snap. Crazy. Merci Marvin für die Updates. Sogar Piri schreibt 3-0! Nein, Mann, Alter. Halbzeit 2 geht los. Zwischenstand 2-1 Holland. Oh. Alles Akina! Weiter geht's, weiter geht's. Alle verschossen. Keine Meinung. Nein, Mann, Alter, nein. Stark, sehr stark, Alter. Mach dir den Ball langsam und langsam wird es schön mit dem Eigengoal. Stark, das Inne, stark, stark, genau! Oh, komm, komm! Alle, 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 alle! Holland! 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 Das kann man nicht toppen, das kann man nicht toppen, das ist Mann, Alter. Oude Billah. Wie schlecht ist das Verteidigung? Verteidigen Fremdwort. Bro, Verteidigung ist gar nicht dumm gewesen. Bro, holländischer Löcherkäse, Mann. Ach du Scheiße. Prevent Katoto. Oh, da wäre sogar ein Goal gekommen. Oh, ich schwöre. Wie schnell? Man merkt, dass sie schwarz. Also man merkt einfach, dass sie schwarz. Man merkt, dass sie schwarz sind. Mann. Leute, ja da einen Unterschied von Körper. Ich will mal anfangen. Aber von der Dummheit genau gleich, Mann. Von der Dummheit genau gleich. Wie kann man so einen Baupass machen, Mann? Nein, wirklich, Mann. Oh mein Gott! Digga, das ist abnormal, Bro. Der ist nur einmal in seinem Leben so. Hä, Bro, die hat sie von angenommen, reingezogen, bam, angetäuscht, rechts übergezogen, bam, Goal. Cascarino, krank. I love you all, Delphine. Delphine, I love you, Delphine. Oh mein Gott. Ja, Mann. Er hat 4-2 predicted, noch 1 Goal, hä? Ja, gesagt, Ja. Holland geht extrem schwach, also durchs Mittelfeld Jetzt, jetzt, durchgelaufen. jetzt, jetzt. Genau das meine ich. Die kommen so schlecht. Innerhalb von 10 Minuten. Innerhalb von 10 Minuten. Oh mein Gott, oh mein Gott. Wie sagt er noch 4-2? Er hat vor 10 Minuten, vor 10 Minuten. Er sagt vor 10 Minuten, es wird 4-2. Delfin Man of the Match. Delfin hat auch da. 100% Der ist froh. Match. Der hat Delfin da. Hey, Hey, ich sag dir ehrlich, der hat Delfin. Wir brauchen jetzt irgendwie einen Tiger, um das Spiel noch gewinnen. Der FIFA Day 26 und in meinem Team, ich schwöre. Nächster FIFA Delfin ist Stammplatz bei Chris. Der hat auch gestartet. Die Huren Franzosen. Die Bauer wollen. Die Bauer wollen. Die Bauer Nein. Ja, stark. Fast verrückt, Goal. Alter Mann. So knapp. Ja, stark. Oha, mit ist er? Kommt rein. Dongola. Placed by number 22, Melvin Ndongala. Einfach Lil Tecca ist reingekommen. Schwacher Fuß. Oh! Er hat gerade Schock von Leben gehabt. Horrorfilm. Olivenöl in den Händchen. Hey! Hey, Ref! Hey, nein, das gibt's ja nicht, ey. Kopf euch Dami noch einmal. Sicher nicht! Nein, hör mal! Ja, aber Brandon, was soll das? Der macht den Money Glitch hier. Der hat gut Geld verdient. Halbes Vermögen. Ach du Scheiße. Sagen wir, das sind 20 Becher, der hat den Rest mit 40 Stutz gemacht. Schlau. Der hat das Ticket schon rausgeholt. Alle, Gandali, Bettina! Im Stadion, das heisst ja Platz für meine Beine. Oh, Penalty! Lele Decker! Lele Decker! Lele Decker, man! Ja, da war da geweint. Lil Tecca holt den Penalty raus. Die Liebe! Zeig mir jetzt, warum sie die Liebe. Der geht ja, ey. Wir haben verloren. Euch! Guckt euch das an! Boom! Es ist durch. Frankreich gewinnt 5:2 gegen Holland. Zweite Halbzeit haben sie alles voneinander genommen. Holland hat Katastrophe. Score is Netherlands 2, France 5. Thank you to both teams. Thank you for the fans for your support in this jugendlichen Spiel des Spiels. Ausgezeichnet hier. Paris hat verloren. Für hat Frankreich gewonnen. Das heisst, wir haben beide einen kleinen Bruch drin. Kurz zu unserem Fazit: Ist Frauenfußball wirklich so schlecht, wie alle sagen? Ich bin gerade noch den Vlog am Schneiden und ich sehe gerade, das Fazit vom Match stimmt nicht ganz. Ich habe dann irgendwie von lachen und dann gar nicht fertig geredet. Also ich habe es wirklich einen huere geilen Match gefunden, es war huere lustig gewesen, auch mit den Jungs. Es hat huere kranke Aktionen dazwischen gehabt, also wirklich von guten Spielern. Es hat echt noch ein bisschen mehr ein Leistungsgefälle drin als im Männerfußball. Aber im Allgemeinen war es richtig lustig gewesen. Logisch hat es ein paar Fehler drin, die immer zum Schmunzeln bringen. Aber allgemein einfach wirklich ein geiles Erlebnis gewesen. Ich fange schon an, es ist sicher nicht so schlecht, wie alle sagen, aber es ist auch nicht das Gelbe vom Ei. Also das Eigengoal sagt schon viel. Goalie. Ich will niemand fronten. Nein, aber ja, nein, aber es hat Spass gemacht. Das kann ich sagen, es war lustig gewesen mit den Jungs, Mann. Brandon, willst du noch etwas sagen? Ich sage, schon Leistungsunterschied ist schon da. So körperlich, aber sie haben mich trotzdem überrascht. So. Sie sind halt physisch schwächer und so. Aber Technik ist trotzdem da. Technik ist da. Vor allem von der einen, wie heisst sie schon wieder? Delphine. Und die andere heisst ja. Sakina. Ah, ja, genau. Ja, das ist halt wie so eine Sache. Ehrlich, ich bin im Fall positiv und negativ überrascht. Hä? Positiv. Bro, das habe ich noch nie gesehen, Mann. Also, dass Frauen so nicht. Die haben ein paar Baller dabei, ja? Aber Frankreich, Bro, das ist ernst und so. Und manchmal, man denkt, wo kommt der Ball her, guckt euch das an. Genau, Bro, ich sage dir, ey, die Potenzial ist rum. Potenzial schon. Potenzial schon. Delphine, Man of the Match, Sakina, liebe die. Man of the Match, bist du sicher? Girl of the Woman of the Girl of. Ja. Ja, jetzt kommt noch die letzte Meinung. Mein Fazit zu dem Ganzen. Im Fernsehen sieht es wenig gut aus als live. Ich finde, live ist besser. Aight. Das heißt, kann man mal machen, vorbeikommen. Ja, es ist funny. Aight. Aber ich finde, es hat ein paar gute dabei. Ja. Aber die Leistungsdichte ist halt nicht so geil. Genau. Es hat ein paar, die wirklich abkacken so, und das macht das Ganze ein bisschen so. Naja. Es hat noch das Leistungsgefälle drin, aber das wird noch besser. Auch krank, Mann, dass wir das in der Schweiz mal dürfen erleben dürfen. Wer weiß, vielleicht können wir noch mal schauen. Ich weiß es nicht. Man sieht sich. Bis Sag dann. mal, mal, mal. Hey, oh. Hey! Er ist im Vlog hinten! Er ist im Vlog! Hey, sag mal die Frage. Maestro! Nein. Hey, jetzt wollte ich kurz wissen. Was ist zur ersten Halbzeit von Holland? Was sie hätte sollen machen, aber eben. Eben, ja, eben, weißt du. Eben. Hängen und nachher was erwartet. Hey, sag für Penny noch einmal. Das wollte man noch machen. Sag mal, was ist deine Meinung, Bro? Für wer bist du gewesen? Du hast wirklich etwas falsch gemacht im Leben. Ah ja, aber sag kurz, erste Halbzeit von Holland, wer sie dominiert? Ja, sie dominiert, aber schlussendlich bringst du nicht. Ja. Kannst du auch noch etwas sagen dazu? Was habe ich gesagt? 4-1, oder? 4-1 hast du gesagt? Knapp. Hey, dann mache ich mein Outro noch fertig. Ich wünsche euch bis bald. Peace out. Oh, schlaf gut. Ich am Arsch, Mann, und scharf. Ich wünsche dir.